Morgen, Kinder, wird's nichts geben, nur wer hat, kriegt noch geschenkt. Mutter, schenkte euch das Leben, das genügt, wenn man's bedenkt. Einmal kommt auch eure Zeit, morgen ist noch nicht so weit. Doch ihr dürft noch leftig werden, Reiche haben Armut gern. Gänsebraten macht Beschwerden, Puppen sind nicht mehr modern. Morgen kommt der Weihnachtsmann, allerdings nur nebenan. Lauft ein bisschen durch die Straßen, dort gibt's Weihnachtsfest genug. Christentum vom Turm geblasen, macht die kleinsten Kinder klug. Kopfgut schütteln vor Gebrauch, ohne Christbaum geht es auch. Tannengrün mit Osternbirnen, lernt drauf pfeifen, werdet stolz. Reißt die Bretter von den Stirnen, dann im Ofen fehlt's an Holz. Stille Nacht und heilige Nacht, weint, wenn's geht nicht, sondern lacht. Morgen, Kinder, wird's nichts geben, wer nichts kriegt, der kriegt Geduld. Morgen, Kinder, lernt fürs Leben, Gott ist nicht allein dran schuld. Gottes Güte reicht so weit, ach du liebe Weihnachtszeit. Peace up. Ja, was also noch zu sagen ist, ist, Erich Kästner hat dieses Lied bereits 1928 geschrieben und nicht, ja, posthum, sprich jetzt im Jahr 2010. Das wollten wir noch sagen. Schöne Grüße. Allerdings könnte man sagen, Kästner war weitblickend, ja? Ja. Er hat's auch für heute geschrieben. Genau, der hat's für das, wenn was passiert. Ja, genau. Alles klar, schöne Weihnachten. Tschüss. Schöne Weihnachten. Tschüss. Schöne Weihnachten. Tschüss. Tschüss.